Ja, hallo meine Freunde der Sonne, da sind wir wieder und weiter geht's mit neuen Reaction-Vorschlägen. Wenn SpongeBob Albaner wäre, was wären dann? Ja, dann wäre SpongeBob Albaner, aber das albanische Lagerfeuer. Wer von euch war damals klein? Ich weiß, waren nicht so viele, aber die Leute, die damals jung waren und sowas wie nennt man sowas? Kindheit, glaube ich, ne? Ihr hattet ja, also ich kenne sowas nicht, war ja 18 Jahre lang im Keller eingesperrt. Aber es gibt ja Menschen, die hatten wirklich eine Kindheit. Aber wer von euch dachte schon mit 2 Jahren, wo ihr SpongeBob geguckt habt, hier Lagerfeuer unter Wasser, merkt ihr selber, ne? Habt selber irgendwie einen an der Murmel, ne? Merkt ihr irgendwie selber, ne? Müsstet ihr irgendwie merken, dass es nicht so ganz funktioniert, ne? Physikalisch. Ich meine ja nur, ne? Bevor das Video anfängt, und Und ich zwar hab's nie machen wir ausprobiert, endlich ja. unser allererstes Vielleicht Fan-Treffen. einmal. Das wird stattfinden nächste Woche Samstag am 7. August um 16 Uhr bei Schaban in Pristin in Kosovo. Weitere Infos findet ihr am Ende des Videos und jetzt viel Spaß mit dem SpongeBob-Video. Kosovo? Wolltet weit ihr weg. zwei nicht zum Camping? Das ist richtig albanische Camping. Wir schlafen draußen und kämpfen gegen wilde Tiere. Willst du mitmachen, Markus? Nein. Okay, dann nicht, du Hosenscheißer. Jetzt reicht's, ich bin dabei. Euch zeig ich, was Camping heißt. Markus wird sich nachts in Hose scheißen. Gleich seht ihr, wie ein richtiger Profi-Camper das macht. Wie willst du in dieser Tasche schlafen? Du bist viel zu fett, oh Markus. Sehr gute Sagen die Technik. Leute auch immer zu Genial. mir. Schreib sofort auf, Afrim. Okay, Baschkem. Aber was wäre schöner, als einfach unterm Sternenzelt zu liegen? Ja, super Markus. Es wird Zeit für eine Würde ich kleine- euch nie empfehlen, das habe ich jetzt vor ein paar Wochen gemacht. Lag, weiß ich nicht, unter einer Brücke irgendwo, hab mir so gedacht, ja, ich gucke mir mal ein bisschen die Sterne an. Ist heute ein schöner Sternenhimmel und ja, es kam ein Bär entgegen. Ist kein Witz. Also kam ein Bär und der wollte mich auffressen. Dachte ich, okay, gut. Nehme ich nächstes Mal einen anderen Platz. Dann habe ich mich auf dem Hochhaus gelegt, habe mir so gedacht, ja, schön natürlich auf dem Berg. Ne? Also Hochhäuser sind ja auch natürlich, ne? Die werden ja nicht von uns gebaut, das wisst ihr ja. Die werden ja natürlich, das kommt alles von der Erde und von der Kontinentbewegung. Und da habe ich mich auf dem Hochhaus gelegt, habe mir so gedacht, auch schön, hier oben fliegen ein paar Raketen, total natürlich, Sterne. Dann habe ich gesehen, oh, da ist gerade ein Planet explodiert, wegen Atomtests und sowas. Und dann hat mich ein Löwe angegriffen. Ne, einfach so. Und Japaner, die einen Wal verfolgt haben, dann haben sie mich gefragt, hier, Wal? Ich so, jo, da lang. Ne, also, aber trotzdem schön, trotzdem sehr schön. Also kann ich euch empfehlen. Ich kenne ja so ein paar Plätze, wo ihr Berlin zum Beispiel, Alexanderplatz, sind sehr schöne Plätze, gerade abends. Habt ihr eure Ruhe, schön Eine entspannt. Mahlzeit. Sowas essen Albaner nix. Schon gut, schon gut. Gib mir ein Marshmallow. Ah, scheißen Dreck. Wenn Albaner zusammensitzen bei einer Feuer, sie singen immer ein besonderes Lied. Dieses Lied heißt Sujuk Feuerlied. Setzt euch an diese Feuer, singt das Sujuk Feuerlied. Oh, nicht schlecht. Das S-U-J-U-K-F-O-J-A-L-I-E-D-Lied. Und das Lied singen wirklich Albaner, das ist keine Witz. Darum singt ihr jetzt alle mal mit. Bam, bam, bam. S-U-J-U-K-F-O-J-A-L-I-E-D-Lied. S-U-J-U-K-F-O-J-A-L-I-E-D-Lied. Und das Lied singen wirklich Albaner, das ist keine Witz. Darum singt ihr jetzt alle mal mit. S-U-J-U-K-F-O-J-A-L-I-E-D-Lied. Das wird der neue Hit. Ich spüre es. Markus, nicht schlecht. Oder Ich frage mich auch immer, wo die Sachen herbekommen, ne? Gerade auch hier mit der Trommel. Wo kommt die her? Ich würde auch gerne mal irgendwo sagen, ja, ich würde jetzt gerne singen und dann würde ich auch gerne mal, dass ein Klavier einfach auf mich fällt, ne? Dass ich Klavier spielen kann. Oder hier, ich würde gerne mal in Urlaub fahren. Na, wo ist denn das Geld? Funktioniert doch hier auch. Urlaub. Ne, passiert nichts, ne? Immer diese Fake. Naja, finde ich halt, ist alles Fake hier, ne? Unterwasser, Lagerfeuer. Ne, immer diese Fake News. Naja. singt ihr doch alle mit. Yeah. Oh yeah. War das gute Entspannung? Oh ja. Nein, Doch. das hier ist entspannend.
Entschuldigung. Oh nein! Markus, wenn du nachts draußen machst schlechte Musik, dann kann kommen eine albanische Bär. Du meinst so eine wie die es gar nicht gibt? Doch, Ja, genau die gibt so es einer. wirklich. Doch. Der Cousin von meiner Ist ja Cousin. genauso wie, ich weiß nicht, ob ihr South Park guckt, aber ich habe ja zum Beispiel auch den Mannbärschwein gesehen, ne? Sagen viele zu mir, dass ich das bin, weil ich ein bisschen aussehe wie ein Bär. Also, sagen wir das Gewicht von Bär habe, das Gesicht von Schwein habe, aber auch irgendwie männlich aussehe, ne? Aber nee, ich habe den wirklich mal gesehen, ne? Ich war mal im Wald. Was habe ich eigentlich im Wald gemacht? Ich und im Wald. Achso, ja, stimmt. Ich brauchte Feuerholz für meinen Elektrokamin, den ich hier hinten stehen habe. Und wollte gerade einen Baum fällen. Dann kam der Mannbärschwein, ne? Glaubt auch keiner, dass es den gibt. Aber ich hab ihn wirklich gesehen, wirklich. Meine Cousin von meiner Cousin von meiner Cousin von meiner Cousin hat wirklich gesehen einen albanischen Bär. Du hast recht. Ich werde jetzt vorsichtiger sein. Du darfst niemals machen schlechte albanische Musik. Weiß ich ja weiter. Du darfst niemals benutzen Taschenlampe. Wegen dieser Licht denken die, es kommt Polizia. Na sowas. Und wenn du Polizia. wollen kannst, drehen sie durch. Und niemals. Niemals! Wirklich niemals. Nie! Schrei wie ein Maimon! Bitte hör auf, Markus! Keine Angst, Afrim, ich mache eine Kreise, hat der Bär keinen Empfang mehr. Kein Empfang mehr. Ihr fallt wirklich auf jeden Dreck rein. Damit ein albanischer Bär kommt, brauchst du eine richtig scheiße Mütze. Ja, so. So sieht scheiße aus. Hayoken! Der albanische Bär hat bestimmt was gegen Deutsche. Platz! Ihr beiden habt mir das Leben gerettet. Wir sind nix tot. Zum Glück ist nichts gekommen, eine wilde Gloraki, der hätte uns alle umgebracht. Und was lockt die an? Wenn eine albanische Bär komplett durchdreht. Ha, zum Glück haben wir alle Folgen von Pokémon gesehen, stimmt's, Markus? Wie? Jo, Freunde, was geht ab? Wir hoffen, das Video hat euch gefallen. Hättest du mal die Freunde. Unterhose Freunde, das angehabt. war eine neue SpongeBob-Parodie. Nichts vergessen zu liken So, kommentieren. und aktiviert die Glocke. Und Freunde, ganz wichtig, wichtige Ankündigung. Unser allererstes Fantreffen ist nächste Woche Samstag in Pristin bei Schaban. Bei der Legende kommt alle vorbei um 16 Uhr. Wir essen zusammen Cebauba, machen ein paar Fotos, verteilen ein paar Autogrammkarten und Cebauba gratis, oder? Was sagst du, Artan? Baschke wird auf jeden Fall da sein. Ob ich es schaffe, weiß ich nicht. Das wissen wir leider noch nicht, aber wir hoffen, dass es klappt. Aber auf jeden Fall nächste Woche Samstag, 16 Uhr bei Schaban in Pristin. Und wir sehen uns dann nächste Woche. Chibop auf Baschke in seinen Nacken. Geil. Nee, aber ich muss jetzt auch mal ernst sein. Also gerade so beim Campen passieren halt schnell mal ein paar Sachen. Habt immer eure Unterhosen dabei, ne? Kennt ihr, denke ich mal. Gerade wenn ihr zum Beispiel in Kanada campen seid, habt immer eine Unterhose dabei, dass nicht euch ein Pinguin angreift. Ich weiß, es hört sich lustig an und von wegen, passiert eh nie, aber es kann wirklich passieren. Natürlich die richtigen Socken anziehen, einen Löffel immer mitnehmen, ne? Und natürlich alles für den Exorzismus, ne? Wie schon gesagt, ich kenne das ja selber immer so, man sagt so, ach nee, braucht man eh, es passiert jetzt nichts, aber irgendwann passiert, irgendwann seid ihr mal mit ein paar Freunden campen und ein Kollege von euch wird von Dämonen besessen, das passiert halt öfters mal und da braucht ihr halt Werkzeug, ne? Was auch hilft, ist zum Beispiel, wie ihr einen Dämon rausbekommt, nimmt ihr einfach eine Kettensäge, ne? Da geht er von automatisch raus, ne? Aber da ist halt die Verletzungsgefahr ziemlich groß, ne? Also passt bitte beim Campen auf, lasst euch nicht ärgern und ich hoffe, es hat euch gefallen. Guckt unbedingt das Original an. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis dahin, haut rein und tschüss!